Gloire, honneur et majesté, la puissance est à l'agneau. Que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Je reconnais que tu peux tout et que rien ne t'est impossible. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. Seigneur, fais-moi voir ta gloire. So, wir lesen im Johannesevangelium, Kapitel 14, Vers 4. Demeurez en moi et je demeurerai en vous. Le sarment ne peut pas porter de fruits par lui-même sans rester attaché au cep. Ils en vont de même pour vous si vous ne demeurez pas en moi. Ich grüße euch im Namen des Herrn und ich möchte zu der Frage beantworten. Ich würde einfach sagen, Jesus Christus ist alles, was wir haben überhaupt im Leben. Und wenn wir überhaupt in unserem christlichen Leben Erfolg haben möchten, müssen wir mit ihm verbunden sein. Wir sehen heutzutage, dass viele Jugendliche oder Christen einfach nur so Fans sind von Jesus, aber nicht Nachfolger. Aber wer möchte wirklich einfach verbunden sein mit ihm, muss natürlich auch seine Prinzipien befolgen und seine Gesetze. Und deswegen sagt er uns hier, dass wir verbunden sein sollen mit ihm. Sans Dieu, nous n'avions pas la vie. Et il dit demeurer en moi. Donc si nous demeurons en lui, nous avions la vie. Die Frage ist, wenn hier steht, dass wir mit ihm verbunden sein sollen, einfach, wie sollen wir mit ihm verbunden sein oder wie mache ich das einfach? Und ich denke, viele stellen sich darunter nur vor, ja, ich gehe zur Kirche, ich tue dies, aber das reicht einfach nicht. Wenn wir verbunden sein wollen mit dem Herrn, dann müssen wir ein Leben mit ihm führen, eine Beziehung. Zu Johannes 15, Vers 4, da steht ja, die erste Zeile sagt ja, bleibt in mir und ich werde in euch bleiben. Und das ist irgendwie, also ich beziehe das nicht nur, ich beziehe das wirklich auch alltäglich, dass du wirklich täglich bei dem Herrn bist und dass du auch in seiner Gegenwart bleibst. Dass es nicht so ist, dass, ja, ich bleib mal in dir für ein paar Minuten oder für eine gewisse Zeit, für eine kurze oder begrenzte Zeit sogar, sondern dass du wirklich einfach ständig in der Gegenwart des Herrn bist, weil der Herr möchte dich einfach dort haben. J'ai découvert quelque chose encore de très intéressant dans le livre de Corinthiens, chapitre 3. 2 Corinthiens, chapitre 3. Parce que la sœur Amy vient de parler de l'Esprit Saint. Parce que sans le Saint-Esprit, nous ne sommes rien. Und es gibt auch einen Heiligen Geist. Es gibt nur nicht drei Gott, nicht drei Ehren oder drei Heilige Geist. Es gibt nur einen Gott, es gibt nur eine Herr und es gibt auch einen Heiligen Geist. Und so wie gesagt, diese Verbindung. Wie gut und wie lieblich ist es, also dieses Siehe. Da wird etwas sichtbar auch, weil normalerweise würdest du sagen, es funktioniert nicht, oder? Aber da, wo eben diese Liebe auch gelebt wird, da funktioniert das auch. Also da kommt es auch nach außen, so dass es andere sehen können. Und hab diese Ticket gekauft und das quasi weggeschmissen dann. Und ich glaube, es ist einfach sehr wichtig, wie du nämlich sagtest, einfach in Gottes Gegenwart mit Brüdern und Schwestern zu sein, das ist das Beste. Durch diese Wärme restauriert uns Gott und das stärkt uns noch einmal. Und deswegen finde ich das einfach wichtig, also zu dieser Vers halt. Ne?
Und auch nicht mal bei Gebet, sondern einfach zusammen zu sein, einfach zu teilen, einfach auch über das normale Leben reden. Das tut einfach gut und das hilft wirklich. Deshalb also kann ich nur empfehlen, dass die Geschwister wirklich immer zusammenkommen. Da fließt die Segnung von uns her. Was das mir persönlich im Moment wirklich die Kraft gegeben hat, wieder aufzustehen und wieder was zu tun, für ihn halt. Also das, was ich dir dazu sagen könnte, ist, es gab so, zum Beispiel Hiob. Hiob war ein gerechter Mann vor Gott. Er war einfach gut vor Gott. Er war heilig vor Gott. Er hat ein geheiligtes Leben geführt und alles. Gott ist. Wir dienen Gott, weil er souverän ist. Das ist der Unterschied, was wir Christen verstehen sollen. Gott ist nicht nur Gott der guten Zeiten, Gott segnet mich, Gott liebt mich, ja. Aber wo lassen wir dies mit? Wir tragen unser Kreuz. Wir sind Christen Tag und Nacht. Wir haben unsere Waffen bereit, Tag und Nacht. Wir tragen unser Kreuz, verleugnen uns, leiden für ihn. Wo ist dieser Leid? Wir wollen dieses Leid gar nicht spüren. Wir wollen nur alles gut haben. Das ist falsch, Schwester Anja. Tanja, du musst im Leid lernen, Gott zu lieben. Les écluses des cieux, que ta pluie tombe, que ta pluie tombe. Ouvre les écluses des cieux, que ta pluie tombe, que ta pluie tombe. Ouvre les écluses des cieux, que ta pluie tombe, que ta pluie tombe. Oui, ouvre les écluses des cieux, que ta pluie tombe, que ta pluie tombe. Oui, ouvre les écluses des cieux, que ta pluie tombe, que ta pluie tombe. Ouvre les écluses des cieux, ouvre ta pluie tombe, que ta pluie tombe, que ta pluie tombe. Ouvre les écluses des cieux. bandeko bilenge ya Allemagne, ya Belgique, ya France, ya Hollande, vraiment topesi bino d'abord mbote na kombo na Yesu Masiya. Bisika nyonso oyo bozolanda biso Nzambe aleka na kopambola bino esika bozali bino ba bozwi vraiment ngolu ya kolanda biso à travers ba image oyo tolingi kopesa bino appel ko lancer appel et pana bino na tina ete boya ebele bino ba bozwi ngolu ya ko yeba Nzambe tango bozana no bilenge tango tozana no bilenge to ya biso banso ebele na journée à le 1er mai. Le 1er mai 2014, c'est une journée fériée, mais toujours na assemblée ya Mista, église évangélique francophone de Mista, à partir de 13h. Kunande tozali na journée moko ya munene fête munene ya ba jeune oyo toujours ko bengisa pour que tous se retrouvent ensemble, tous à longo pour na o etali vraiment journée wana o to bengi journée porte ouverte des jeunes. Ich grüße euch im Namen Jesus, mein Name ist Orchidee. Ich möchte euch etwas vorstellen, das ist der Tag der offenen Tür für die Jugendliche speziell und das findet in Münster statt am 1.5.2014. An dem Tag wollen wir unseren Herrn Jesus Christus präsentieren und das ist auch unser Thema. Jesus Christus, unser Herr. Ich bitte euch zahlreich zu kommen und so, dass wir gemeinsam unseren Herrn Jesus Christus loben können. Amen. Hello, brothers and sisters, in the name of Jesus. So we are preparing a day for, especially for Jesus, with the topic Jesus, our Lord. And for this day, we have prepared lots of things to show you who Jesus is and which experience we have done with Jesus Christ. And it's
It will be on the 1st May at 13 o'clock. So we invite lots of you. So come please to this day. You will learn a lot of things about Jesus, about our Lord. We are praying. So be blessed. Bandeko na pesa vino mbote. Ich möchte euch herzlich einladen zu unserem Jugendtag, der Tag der offenen Tür in Münster am 1. Mai 2014. Und unser Thema wird sein, Jesus Christus, unser Herr. Und ich lade euch wirklich ganz herzlich ein, einfach den Herrn kennenzulernen an diesem Tag. Einfach nochmal eine tiefere Beziehung zu dem Herrn zu bekommen, zu wissen, wie wir dem Herrn begegnen können, zu lernen wirklich, wie tief ich eigentlich mit dem Herrn kommen kann. Und ich bitte euch wirklich zu kommen, denn dieser Tag wird einfach sehr vieles in unserem Leben verändern. Bandeko bilenge ya basi pe mibali nazali kobenga bino na mokolo ya le 1er mai 2014 na église na Münster. Tozala ensemble mpona kokumbisa nkolo wana oyo abengi biso bajeune mpo toservir ye epuis kosangana na biso bajeune mpona tomema évangile liboso na kati na mboka nkolo apesi biso epuis kolakisa bavaleur biblique oyo biso toyebi na baoyo bayebi yango te. Nabengi bino ebele na nkombo na Yesu tokokumisa nkolo elongo mokolo wana. Merci. Mes amis dans le Seigneur, je vous invite, moi votre frère Eder, je vous invite, nous avons une journée, la porte ouverte pour tout le jeune ce soir. Tu es dans le Seigneur, tu n'es pas dans le Seigneur, tu es invité. Nous organisons une journée d'information. Si vous vous posez des questions sur Jésus-Christ, vous aurez des informations sur Jésus. Qui est notre Seigneur? Qui est Jésus-Christ? On va vous donner des réponses par rapport à ces questions. Venez à Münster, église évangélique francophone. Venez nombreux, nous allons glorifier le Seigneur ensemble. Nous allons vous donner des informations. Si vous posez des questions, vous demandez qui est cet homme Jésus-Christ, on va vous expliquer qui est cet homme. Vraiment, le Seigneur vous bénisse. Bye. Bandeko na pesi bino mbote na komo na Yesu, Nzamba pambola bino d'abord. Wir haben einen Jugendtag und zwar findet er in Münster statt am 1. Mai 2014 und ich lade euch wirklich ein, dass ihr wirklich reichlich kommt, denn wir wollen einfach unseren Herrn Jesus Christus präsentieren, denn es gibt einfach viele Leute, die ihn einfach noch nicht kennen und das ist sehr schade für sie, denn Jesus Christus ist derjenige, der uns das Leben schenkt, der uns einfach, den wir einfach brauchen und deswegen lade ich euch wirklich reichlich ein, dass ihr kommt, dass ihr Jesus Christus, den Messias, wirklich kennenlernt. Amen. Shalom bandeko na pesi bino mbote nga kombo na ngeza grâce à vie. Nazosepela mingi kobenga bino na mokolo ya journée des jeunes na biso ekozala na Münster. Vraiment nzambe atie biso na motema tosangisa bajeune nyonso ya partout na Allemagne, partout na Europe awa po topelisa moto parce que la Bible nous dit donc na Joël Bible lobi na biso que il y aura le temps qui va venir que nzambe osopamoli mona likola bajeune et moi je le crois que c'est le temps vraiment que to banda osala makambo na o ba papa na biso bakoka osala te nzambe azala besoin osala ngona biso et c'est pour cela que nous avons invité bino na mokolo wana boya vraiment et moi je le sens personnellement que nzambe osala makambo minene na bengi bino nyonso vraiment bozala bo participer et que zala na église ya Münster zala na 13h donc na bengi bino vraiment et nous prions et zala kailo mususu je le sens vraiment dans mon cœur et que Dieu vous bénisse vraiment. Mes chers amis, je vous salue au nom de Jésus. Nous vous invitons à une journée porte ouverte, Jésus-Christ notre Seigneur, une journée très intéressante à Münster. Venez nombreux, venez découvrir pour les jeunes qui connaissent le Seigneur ou les jeunes qui veulent bien connaître le Seigneur et vivre avec le Seigneur, Jésus-Christ notre Seigneur. Venez nombreux à Münster, l'église francophone de Münster. Le 1er mai 2014, nous allons célébrer cette journée pour ouverte à l'église de Münster, de 13h30 jusqu'à 17h30. Venez nombreux, je vous en supplie, vous allez découvrir des bonnes choses, comment Jésus-Christ il est bon, comment vous allez demeurer en lui et lui il va demeurer en vous, vous allez vivre les merveilles. Venez nombreux et bien des choses. À bientôt. Allez. I feel better, so much better since I laid my burden down. Oh, I feel better, so much better since I laid
my burden down. I feel better. I feel better. So much better. My burden down. I feel better. I feel better. Much better. So much better. My burden down. I lay my burden down. I lay my burden down. I lay my burden down. I feel better. I lay my everything down. I feel better. I lay my everything down. I feel better. I lay my burden down. I lay my burden down. Qui es-tu, grande montagne, pour contrecarrer ma destinée? Peu importe ta grandeur, tu seras tombé. Le roi, le roi, le roi, le roi de tous les rois. On lui apporta une femme prostituée qui devrait mourir selon la loi judaïque. Comme toi, bien-aimé dans les péchés, qui devrait mourir et condamné à jamais.